Rosenkranz zur siegreichen Königin der Welt. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Rosenkranz der siegreichen Königin, unser Glaube ist am Kreuz. Unsere Hoffnung ist am Kreuz. Unsere Liebe ist am Kreuz. Unser Leben ist am Kreuz. Und unser Sieg ist am Kreuz. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen. Und gebeneid ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen. Und gebeneid ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen. Und gebeneid ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Herr sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, ehre dem Sohn, ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Alleluia. Amen. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreicher Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Aber Maria, es lebe die siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Die siegrische Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja, aber Maria, es lebe die siegrische Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Heilig, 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 Herrgott der Herrscherin, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. O Sanna in der Höhe. Hochgelobt sei der, da kommt im Namen des Herrn. O Sanna in der Höhe. Heilig, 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 Herrgott der Herrscherin, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. O Sanna in der Höhe. Hochgelobt sei der, da kommt im Namen des Herrn. O Sanna in der Höhe. Heilig, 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 Herrgott der Herrscherin, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. O Sanna in der Höhe. Hochgelobt sei der, da kommt im Namen des Herrn. O Sanna in der Höhe. 28. Oktober 1947. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.